Also Rudi, das war eine ausgezeichnete Idee von dir, dass mir heuer ein arabisches Silvesteressen machen. Und das Beste kimmt ja noch. Jetzt is erscht Minuten vor 9. Das is ja das Beste. Jetzt stößt mer erst einmal aufs neie Jahr an und dann gehen mer glücklich und zufrieden ins Bett. Mir könne doch net heit an Silvester um 9 schon ins Bett gehen. Ja, eben schon. Deswegen ja arabisches Silvesteressen. Weil Dubai is uns 3 Stunden voraus. Bei denen is jetzt schon 12. Prost Neujahr! Ah, ja, dann is das was anderes. Oh, das machen mer morgen. Okay, danke. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.